Nilos Märli sind wertvolle Geschichten. Die Kinder können an unser Märli-Theater kommen von Nilo und Fu. Das ist so interaktiv, dass die Kinder das Geschehnis auf der Bühne können mit beeinflussen können. Dann gibt es einen Haufen Malvorlagen zum Ausmalen, wo man kann unsere Hörspiele hören und dazu die passenden Figuren aus dem Hörspiel ausmalen. Und auch können die Kinder natürlich unsere Hörspiele nachspielen, sich verkleiden und theaterle oder auch selber ein Geschichtchen erfinden und mit dem Handy aufnehmen. Es gibt so viele Möglichkeiten. Wir haben tatsächlich in unserer letzten Hörspielfolge Nummer 10, in der Jubiläumsfolge von Nilos Märli, ein Mädchen mitsprechen lassen. Sie hat die Rolle von der Meereskönigin gesprochen. Und ja, was meint ihr? Wäre das eine gute Idee, wenn noch mehr Kinder und junge Erwachsene würden mitmachen? Wer hätte denn Lust dazu?